Hey Leute, was geht ab? Heute am Start mit dem 4. Tag in Folge und bin gerade fertig geworden mit der Uni und ja, bisher habe ich nur einen Kaffee-Intus und möchte mir Frühstück machen. Und ich mache mir erstmal Eier, weil die sind relativ gesund und von den Werten her ziemlich gut und lecker. Und die Zutatenliste ist eigentlich relativ einfach. Also einfach ein paar Zwiebeln, eine rote Spitzpaprika, ein paar grüne Paprika, also Spitzpaprika, Peperoni. Ja, 8 Eier, weil ich mache für 2 Personen. Und ja, Knoblauch toskanischer Art, da macht man sich die Finger nicht dreckig. Und davon kommen dann wahrscheinlich so 2 Zehen. Ich möchte heute noch rausgehen und niemanden verpesten. Deswegen, außerdem ist es auch ziemlich unangenehm, wenn man unter der Maske und ich gehe nicht weiter drauf ein. So, ich schnibbel jetzt die Sachen hier fertig und gehe zum Kochen über. Jo, die Zwiebeln sehen schon ziemlich gut aus. Also die brauchen noch ein bisschen, aber jetzt kommt schon mal Knoblauch mit rein. 3 Zehen sollten reichen. Ich werde die nicht zerkleinern. Die werden ja allein schon durch die Röstung da drin verteilen sie das Aroma. Und ja, bevor die Zwiebeln zu dunkel werden, kommt schon meine grüne und rote Paprika zum Einsatz. Die brauchen nicht so lange. Die gehen relativ fix, also wenige Minuten. So geht es nirgendwo hin. Und wegen Gewürz habe ich mir noch gar keine Gedanken gemacht. Ich denke mal, die machen es ganz unspektakulär. Salz, Pfeffer und vielleicht ein bisschen Paprikagewürz. Das sollte reichen. Ein bisschen, aber halt gegen Schluss, weil wenn das anbrennt, naja, ist es nicht ganz so nice. Yep, das sieht gut aus. Und wie man erkennen mag, kaum Fett drin. Also das Gemüse ist auch schön kross geworden, weitestgehend. Jetzt kommen noch die Eier rein. Da wird schön alles durchgemixt. So, Tipp dabei, wenn wir so viel Zeug drin haben, dann durchaus noch vielleicht einen kleinen Spritzer Milch dazu geben, weil dadurch wird die ganze Masse etwas lockerer. So, das Feuer kann man schon etwas runterdrehen. Die Eier sollten schonend, also langsam angebraten werden. Dann riecht das auch besser.
Also ich weiß nicht, woran es liegt, aber ich habe bisher die Erfahrung gemacht, dass wenn Eier zu schnell erhitzt werden, dass es so leicht komisch riecht. Vielleicht habe ich auch einfach nur schlechte Eier erwischt. Aber so, das wird was. Immer aufpassen, dass es unten nicht anbrennt. Aber so, Eier wird jeder von euch schon gemacht haben. Dann brauche ich euch das wohl nicht erzählen. So. Viel länger bleibt es auch nicht auf der Flamme drauf, weil die Pfanne ist noch heiß und dadurch gart es noch nach. Je nachdem, welche Konsistenz man mag. Ne, manche mögen es zum Beispiel so, ne, gerade in der Form, dass es nur leicht saftig ist, kann man dann normalerweise auch mit, das ist so einem türkischen Weißbrot so dippen und aber das ist tabu. Ich habe mir mein Protein-Knäckebrot geholt gehabt gestern und werde mir eine Scheibe davon gönnen. So, jetzt kann das Feuer aus. Und ja, ich würde sagen, das kann sich sehen lassen. Jo, und so sieht es dann am Ende aus. Also hier haben wir richtig leckeren Ei mit allerlei. Das Gemüse ist noch ziemlich bissfest und dazu habe ich mir noch so eine grüne Paprika zugemacht und eine Scheibe Proteintoast. Dasselbe hier nochmal und das geht dann in der Familie raus. Frühstücken jetzt und ich weiß nicht, wie es euch geht, aber ich bin Fan von Sriracha-Soßen. Von den Nutrition Facts her scheint das, also die sagen, okay, da ist nix drin, ja, also 0 Kalorien. Ich würde mal sagen, die Menge macht's Gift. Jedenfalls, ich mag das. Also die verleiht noch so eine schöne, scharfe, spicy Note. Und das werde ich in meinem Fall raufpacken. Das ist natürlich optional, aber auch ja, in Maßen. Hi, hi. Vorhin war es Tag, jetzt ist es Nacht. Ich habe zwischenzeitlich nichts weiter gegessen, außer ein Stück Büffelmozzarella. Hier ist auch ziemlich befahren, also und hier unten die S-Bahn. Ja, wurde angehupt. Jedenfalls, ja. Heute habe ich nicht viele Kalorien umgesetzt. Das ist ein großes Problem. Also relativ großes Problem. Und deswegen habe ich mich jetzt auf die Spur gemacht. Also es ist fast 21 Uhr und ich fahre jetzt zu einem Freund rüber. Habe mir dafür aber eine ordentliche Fußstrecke ausgewählt. Und die laufe ich auch, damit ich ein bisschen mehr Umsatz habe. Bis jetzt hatte ich 2600 Kilokalorien und ich werde das nachher mal tracken, also nachher mal ausrechnen, auf wie viele Kalorien ich mit meinem Marsch gekommen bin. Und dann ja, habe ich so eine Orientierung für die nächsten Ausflüge. In jedem Fall, ich mache noch von unterwegs vielleicht 1, 2 Aufnahmen. Und ja, dann überlege ich mir, was es noch zu Abend gibt. So,
Leute, ich bin jetzt angekommen, beziehungsweise schon seit einer halben Stunde, dreiviertel Stunde. Es ist jetzt kurz nach 23 Uhr und jetzt habe ich Kohldampf. Ich habe vorhin was zu essen angeboten bekommen, da hatte ich noch keinen Kohldampf. Ich versuche auf Impulshandlungen zu verzichten, also impulsiv mal schnell irgendwie so, oh, okay, lecker, cool. Ich meine, es gibt viel leckeres Zeug, aber man muss sich da halt zurückhalten. Jetzt habe ich wirklich Hunger, deswegen habe ich mir ein Tellerchen gemacht und der ist eigentlich ziemlich gesund. Also ich habe darauf verzichtet, mir noch andere Sachen raufzupacken, weil ich nicht so schwer essen möchte. Und ja, eigentlich geht es voll klar. Und zwar Tomaten, also eine Tomate, eine Light Mozzarella, dann sind da so italienische Gewürze drauf, so eine Gewürzmischung. Habe ich noch gesalzen, dann ein bisschen Öl drauf gemacht, ich glaube das war natives Rapsöl, so ein paar Stück Walnüsse, dann habe ich da Sauerkraut drauf. Sauerkraut, richtig gut. Weil hat extrem viele Kohlenhydrate, extrem viele Ballaststoffe und sehr wenig Kalorien. Also das ist wirklich so ein Zeug, das stopft einen voll. Man muss aber auch drauf achten. Also es ist schon sehr beißend. Also ist schon viel Säure bei und bei der Ernährung müsst ihr wirklich drauf achten, wenn ihr zu viel zu viel Fleisch und zu viel Säure zu euch nimmt, dann übersäuert euer Körper, kann zu Magenbeschwerden führen und so weiter und so fort. Also da schon ruhig aufpassen. Und das ist mein Kasseler Hähnchen. Davon nehme ich eins, nicht beide, weil das hat mir sonst zu viel Fett. Hab schon ein Stück angeknabbert, konnte nicht widerstehen. Schmeckt ganz okay, also ist jetzt nicht so sehr gesalzen, das geht klar. Frisches Hähnchen mag ich trotzdem mehr als aus dem Ofen. Aber das habe ich ja als Snack geholt, damit es eben schnell geht und ich nicht zu irgendwas anderem Ungesunden zurückgreife. Und entsprechend hat es ja auch seinen Sinn und Zweck erfüllt. Morgen werde ich mal drauf schauen, dass ich vielleicht etwas Frischeres esse. Heute Morgen habe ich es ja eigentlich recht gut hinbekommen und versuche mir auch morgen entsprechend eine gesunde, ausgewogene Mahlzeit, zumindest eine Mahlzeit zuzubereiten. Ja, das werde ich jetzt essen und komme noch auf die Werte, also auf meinen Spaziergang und wie viel ich dadurch verbrannt habe. Ich war, bevor ich losgegangen war ich so bei 2600, 2700 Kalorien ungefähr. Jetzt zum Abschluss des Abends bin ich bei 4000. Ansonsten habe ich schon ein paar tausend Schritte umgesetzt, zwar nicht so viel wie die Tage zuvor, aber es ging. Die Entfernung mit 5 Kilometern, ist jetzt auch nicht riesengroß, aber es ist immerhin etwas. Ich wollte nicht zu Hause nichts tun und bin deshalb noch losgezogen. Ansonsten kann man hier sehen, dass ich eine durchschnittliche Herzfrequenz von 116 Schlägen pro Minute hatte, dabei 500 Kalorien verbrannt habe und meine maximale Herzfrequenz war bei 150, also vom ganzen Training. Es waren 18 Minuten Fettverbrennung und 4 Minuten Cardio und Höchstleistung. Naja, jedenfalls, was ich gegessen habe, ist da. Also, sehr viel Fett zu mir genommen. Proteine gar nicht mal, also Proteine 30%, 141 Gramm und 8% Kohlenhydrate. Heute habe ich mich wohl sehr fettlastig ernährt, was nicht
so nice ist. Also das geht schon eher in Richtung Ketose. Mit 42 Gramm Kohlenhydrate würde es sogar noch am oberen Limit sein für die Atkins-Diät. Und ja, ich versuche auf jeden Fall etwas weniger Fett in meine Ernährung einzubauen, aber Mozzarella oder Hähnchenkeule. Ich habe dann vorhin mir noch so Rindfleischsalami genommen, weil ich Heißhunger noch hatte. Weiß ich nicht. Dann okay, das Rapsöl hätte ich wahrscheinlich verzichten können, oder weniger. Das waren 2 Esslöffel. Für 2 Esslöffel kommen 240 Kilokalorien zusammen. Das ist enorm. Ja, und insgesamt habe ich heute 2100 Kilokalorien eingenommen und 4000 verbrannt. Ja, und das sind eigentlich ganz gute Werte. Gehe ich dann heute wieder mit 2000 Kilokalorien Differenz raus und das ist angenehm. Ja, also Fazit für heute. Gesund kochen, öfter einbauen in den Tagesablauf, insbesondere am Wochenende, wo ich eigentlich dann keine großen Ausreden habe. In der Woche wird es klar schwierig wegen der Arbeit und abends einmal nach Hause gekommen hat man keine Lust mehr. Da muss man sich eindecken mit Sachen, die man schnell essen kann, auf die man schnell Zugriff hat. Was sonst Süßigkeiten und weiß nicht, hochverarbeitete Produkte sind, muss man ersetzen mit Sachen wie Mozzarella, dann sowas wie Sauerkraut, verschiedenste Arten von Gemüse, sei es Paprika, Karotten und so weiter. Oder eine Dose Thunfisch und das auf Eisbergsalat oder Romaner Salatherzen oder was auch immer, sowas halt. Und damit kommt man auch recht gut klar, das sättigt, das befriedigt auch. Und ich glaube, da ist auch der Punkt, weil eigentlich ist man ja satt. Also ich denke nicht, dass Leute, die unter selben Umständen oder selbe Dinge leiden wie ich hier, also Übergewicht und wie man überhaupt übergewichtig wird oder warum man es bleibt, nicht weil die dann die ganze Zeit Hunger haben, sondern weil die einfach nicht befriedigt sind. Weil irgendwie trotzdem so, irgendwie könnte ich noch was. Und deswegen immer was parat haben. Ich habe mich heute mehrmals erwischt dabei, dass ich irgendwie noch was Verbotenes essen wollte. Es kommt mit der Zeit, aber man muss da wirklich hart bleiben. Ansonsten fängt man einmal erst an, ist man raus. Ja, also für heute Abend verabschiede ich mich und morgen versuche ich was Leckeres zu kochen. Bis dahin, vielen Dank fürs Einschalten. Ich bedanke mich und bleibt gesund. Alles Gute.